Hallo zusammen und willkommen zurück, Mr. Juhu. Heute tauchen wir in etwas Besonderes ein, eine brandneue Markteinführung eines Unternehmens, das wir lieben, die Studio-Monitor-Lautsprecher Edifier MR5. Wenn ihr meine Rezensionen verfolgt habt, wisst ihr, ich ein großer Fan der Fähigkeit von Edifier, unglaubliche Qualität mit Erschwinglichkeit in Einklang zu bringen. Und mit den MR5 haben sie die Messlatte für Kreative, Musiker und alle, die echte Studioqualität zu Hause verlangen, höher gelegt. Diese Dinger stehen hier schon eine Weile auf meinem Schreibtisch und jedes Mal, wenn ich sie anschaue, bin ich beeindruckt. Wie ihr sehen könnt, ist auch die Verarbeitungsqualität top. Schaut mal, wie groß sie sind. Hier ist mein Arm zum Vergleich. Sie sind zwar ziemlich groß, aber nicht zu schwer und ihr werdet sie lieben. Die haben es wirklich in sich. Das hier ist nicht ein Lautsprecher, das ist Edifiers neueste Innovation, Studio-Monitore. Er hat eine patentierte akustische Architektur, eine ausgeklügelte Tri-Amp-Aktivweiche und eine kabellose Hi-Res-Audio-Zertifizierung. Heute nehme ich euch mit zu einem kompletten Unboxing, zeige euch, wie einfach ich sie hier in meinem Homeoffice an der Gold Coast aufbauen kann, teste ihren kraftvollen Sound mit echten Musikdemos, erkunde alle vielseitigen Anschlussmöglichkeiten und tauche tief in die Edifier Connects App ein. Mein Ziel ist es, euch zu helfen zu entscheiden, ob der MR5 das perfekte Upgrade für Heimstudio, Gaming-Setup oder einfach für unglaublich immersiven, hochauflösenden Musikgenuss ist. Wir haben übrigens auch schon die Edifier MR3 getestet, das könnt ihr euch ansehen. Auch den Edifier M60 haben wir getestet und wir lieben die Lautsprecher von Edifier sehr. Bleibt dran, denn ihr wollt mein abschließendes Urteil, wie sie sich in meinem täglichen Workflow schlagen, nicht verpassen. Wichtiger, ob ihr upgraden solltet, denn wenn ihr Edifier MR3 oder MR4 Lautsprecher besitzt, könnte das richtige Upgrade sein. Vergesst nicht, das Video zu liken, den Kanal zu abonnieren und die Glocke zu aktivieren, um über Technik-Reviews informiert zu bleiben. Außerdem laufen bei uns Gewinnspiele, klickt auf die Links unten. So habt ihr die Chance, großartiges Equipment zu gewinnen. Also fangen wir mit dem Unboxing an. Wie immer bei Edifier ist das Auspackerlebnis zufriedenstellend. Alles ist sorgfältig verpackt, fest und sicher, die MR5 bei mir zu Hause unversehrt angekommen sind. Im Karton findet ihr die aktiven und passiven Lautsprecher. Beide sehen elegant und durchdacht aus. Ihr bekommt ein Netzkabel, ein Verbindungskabel für die Lautsprecher und alle wichtigen Kabel wie 3,5 mehr auf Cinch sowie 3,5 mehr auf 3,5 mehr. Außerdem gibt es eine Schnellstartanleitung, damit ihr sofort loslegen könnt. Es ist wirklich einfach. Im Grunde ist es einfach Plug and Play. Es erfordert nicht Aufwand. Mein erster Eindruck, als ich sie in die Hand genommen, dass sie sich unglaublich solide und hochwertig anfühlen. Die akustischen MDF-Gehäuse sind robust. Sie sind so konstruiert, dass unerwünschte Resonanzen minimiert werden. Sie haben außerdem dieses klassische, schnörkellose Studio-Monitor-Design, das ich schätze. Wieder ein sehr ähnliches Design wie bei anderen Edifier-Lautsprechern, die wir getestet haben. Was mir hier gefällt, sie haben einen Woofer verbaut, was ich nicht gesehen habe. Sie wiegen 10,4 Kilo und die Abmessungen des aktiven Lautsprechers betragen 159 mm x 264 mm x 280 mm. Es ist schwer genug, um sich wie ein ernstzunehmendes Audiogerät anzufühlen. Sie sind trotzdem kompakt genug, um bequem auf die meisten Schreibtische zu passen. Ich liebe die klaren Linien. Das durchdachte Design dieser Lautsprecher ist schön. Vorne gibt es einen gewölbten Waveguide für den Hochtöner. Übrigens, das ist nicht nur aus optischen Gründen. Es ist konstruiert, dass es die Klarheit verbessert und den Hörbereich erweitert. Dadurch entsteht ein viel größerer Sweet Spot, was jeder Kreative, von Musikern bis zu Videoeditoren wie mir, liebt. Absolut, das ist für präzises Monitoring unerlässlich. Auch die physischen Regler an der Vorderseite, mit denen man Höhen, Tiefen und die Anpassung an die Raumaufstellung einstellen kann, fühlen sich taktil und präzise an. Ein Zeugnis für Edifiers Liebe zum Detail und die Verarbeitungsqualität. Das Einrichten des Edifier MR5 ist überraschend unkompliziert für einen Lautsprecher. Ich habe ihn an den aktiven Lautsprecher angeschlossen, mit Strom versorgt, ihn mit dem beiliegenden Kabel mit dem passiven Lautsprecher verbunden und war startklar. Für mein persönliches Setup stehen sie auf meinem Schreibtisch hier zu Hause an der Gold Coast. Dabei ist es wichtig, dass die Hochtöner ungefähr auf Ohrhöhe sind, um ein optimales Hörerlebnis zu gewährleisten. Durch die kompakte Größe kann man sie flexibel umstellen. Ich habe sie mit dem Fernseher getestet, wie man in meiner Küche sehen kann. Und an meinem Schreibtisch, ja, gleich gibt es dazu auch einen Soundtest. Was den Edifier MR5 für mich in Sachen Konnektivität auszeichnet, ist seine Vielseitigkeit. Du bist nicht nur auf 1 oder 2 Eingänge beschränkt. Diese Lautsprecher sind für fast alles gerüstet, was dein kreativer Workflow oder Entertainment-Setup verlangen könnte. Gerade für meinen Editing-Workflow ist es ein riesiger Vorteil, dass XLR- und TRS-Eingänge vorhanden sind. Diese bieten rauscharme Verbindungen, perfekt um mein Audio-Interface oder Mischpult anzuschließen
und so eine absolut saubere Signalübertragung von der Audioquelle zu den Lautsprechern zu gewährleisten. Für meinen Fernseher oder Plattenspieler nutze ich einfach die RCA und AUX-Eingänge. Das sind die ganz normalen, super einfachen Möglichkeiten, um mehrere Geräte gleichzeitig anzuschließen. Und für mich ist das auch ein großartiges Extra. Für mich persönlich ist es der Kopfhörerausgang an der Front, wie du hier sehen kannst. Im Ernst, kein lästiges Hantieren mehr hinter dem Gerät, wenn es irgendwo verstaut ist. Ich kann ihn einfach vorne einstecken und es funktioniert sofort. Wenn du jetzt auch Kopfhörer benutzen möchtest, steck sie einfach dort ein und du hörst sofort über deine Kopfhörer. Leute, es sind genau diese Kleinigkeiten, die ich an Edifier liebe. Das macht einfach einen Unterschied, die Liebe zum Details. Ein weiteres Feature, das ich liebe, ist Bluetooth 6.0 mit Multipoint-Konnektivität. Das ist ein Gamechanger. Es ermöglicht euch kabellose Freiheit und hochauflösendes Streaming. Ihr könnt mehrere Geräte gleichzeitig verbinden. Der Edifier MR5 unterstützt den LDAC-Codec mit bis zu 990 kbs und 24 Bit bei 96 kHz. Kabellos unglaubliche, kompromisslose Klangqualität erhältst. Ich meine, normalerweise erwartet man bei Bluetooth eine gewisse Kompression. Nicht hier. Beim Ausprobieren klingt es tatsächlich fantastisch. Es ist wirklich genial. Mit der Multipoint-Funktion, über die wir vorhin gesprochen haben, kann ich jetzt mühelos zwischen dem Musikstreaming von meinem Handy und der Audiowiedergabe von meinem Laptop wechseln, ohne ständig neu koppeln zu müssen. Ich liebe diese Art von Flexibilität, wenn ich arbeite und Musik streame oder im Laufe des Tages Videos von verschiedenen Geräten bearbeite. Drehen wir es, um die Vorderseite zu zeigen. Hier habt ihr die Geräte, damit ihr die Rückseite sehen und Bedienelemente erkennen könnt. Kommen wir nun zur Leistung und der fortschrittlichen Technik, die im Edifier MR5 steckt, denn hier zeigt er wirklich, dass er ein ernstzunehmender Studiomonitor ist. Ich habe ihn jetzt auch umgedreht, damit ihr all die Bedienelemente sehen könnt, die er mitbringt und wie ihr ihn auf der Rückseite einstellen könnt. Dazu kommen wir gleich. Der MR5 selbst bietet eine beeindruckende Gesamtleistung von 110 Watt RMS. Er liefert also einen Spitzen-SPL von 101 Dezibel auf einen Meter. Hier geht es um Lautstärke. Es geht um saubere, unverzerrte Leistung. Das habe ich natürlich auch getestet. Es war sehr laut. Ich habe ihn fast voll aufgedreht und es gab keinerlei Verzerrungen. Er hat also sowohl meine Wohnung in Brisbane als auch mein Zuhause hier an der Gold Coast komplett ausgefüllt. Er ist also ideal für Nahfeld- und auch Mittelfeld-Setups. Unter der Haube verfügt er außerdem über ein ausgeklügeltes Tri-Amp-Aktivweichendesign. Was bedeutet das eigentlich in normaler Sprache? Nun, das bedeutet, dass die Tiefen, Mitten und Höhen jeweils ihren eigenen dedizierten Class D-Verstärker bekommen. 10 Watt pro Kanal für die Höhen, 15 Watt pro Kanal für den Mitteltonbereich und satte 30 Watt pro Kanal für den Bass. Das sorgt für eine unglaublich präzise Leistungsabgabe an jeden Treiber und führt zu einem bemerkenswert sauberen, ausgewogenen Klang mit echter Trennung zwischen den Frequenzen. Es ist, als hätte jeder Teil des Sounds seinen eigenen Motor, sodass alles perfekt zusammenarbeitet. Und genau das braucht man auch, wenn man diese Lautsprecher zum Produzieren verwendet. Sehr, sehr schöne Lautsprecher. Ich drehe das jetzt wieder um. Auch die Treiber selbst sind tatsächlich für höchste Genauigkeit fein abgestimmt. Wir sprechen hier von 5 Zoll Tieftönern für satte Bässe, 3,75 Zoll Mitteltönern für unglaublich klare Stimmen und Instrumente sowie einem 1 Zoll Seidenkalotten-Hochtöner für knackige, detailreiche Höhen. Das Ergebnis ist also noch entscheidender für einen Monitorlautsprecher. Ein bemerkenswert linearer Frequenzgang von 46 Hertz bis 40 Kilohertz. Warum das gut ist? Weil es bedeutet, dass das, was Sie hören, genau das ist, was aufgenommen wurde. Kein künstlicher Boost oder Cut, einfach nur reine, transparente Audiowiedergabe. Und um darauf zurückzukommen, diese Lautsprecher sind sowohl für High-Res-Audio als auch für High-Res-Audio Wireless zertifiziert. Das bedeutet, eine hochwertige Signalwandlung und Verstärkung ist bei kabelgebundenen und kabellosen Verbindungen gewährleistet. Wie Sie sehen, sind sie vollgepackt mit Features in Bezug auf Klangqualität und sie klingen auch wirklich gut. Ein weiteres herausragendes Merkmal des MR5 ist die unglaubliche Vielseitigkeit, über die wir bereits gesprochen haben. Ich habe sie hier in meinem Schlafzimmer. Wie Sie sehen, ich filme im Studio. Sie können sie im Wohnzimmer, in der Küche verwenden. Sie funktionieren überall gut. Und es sind nicht Lautsprecher, die man einmal einstellt und dann vergisst. Sie können sie so einrichten, dass Sie je nach Wunsch Musik genießen können. Und wenn wir uns wieder die Rückseite anschauen, dort gibt es auch physische Regler, wie Sie sehen können. Sie können den Klang entweder hierüber oder über die App einstellen. Es gibt einen Höhenregler, mit dem Sie Frequenzen anheben oder absenken können. Und einen Bassregler für die tiefen Frequenzen, sodass Sie die Höhen anheben oder absenken können, wie Sie möchten. Auch Bluetooth ist möglich und Sie sehen, welche Frequenzen Sie mit den Reglern beeinflussen können. Wenn Sie präzisere Steuerungsmöglichkeiten wünschen, können Sie die Edifier Connects App verwenden. Mit der Edifier Connects App können Sie Ihr Klangprofil ganz nach Ihren Wünschen anpassen.
So erhalten Sie das beste Profil für Ihre Lautsprecher, egal ob Sie das Klangprofil ändern oder verschiedene Frequenzen anheben möchten. Das gibt Ihnen die Möglichkeit dazu. Und ich frage euch Leute, in welchem Raum stellt ihr eure Lautsprecher auf? Wie funktioniert das? Was verwendet ihr für diese Art von Räumen? Ich bin sehr gespannt auf eure Meinungen unten in den Kommentaren, aber die Edifier Connects App funktioniert gut. Ja, wir werden in Zukunft eine vollständige Demo machen. Wie wirkt sich all diese Technologie also auf das Hörerlebnis in der Praxis aus? Ich meine, das ist doch das Wichtigste, oder? Meiner Erfahrung nach ist das ein weiteres wirklich großartiges Lautsprecherpaar von Edifier. Die hochwertige Verarbeitung merkt man sofort, wenn man sie in die Hand nimmt. Die Funktionen sind großartig und der Klang ist wirklich fantastisch. Die App-Integration funktioniert bei mir nahtlos und bietet eine präzise Raumanpassung sowie EQ-Anpassungen, die man sonst nur bei deutlich teureren Modellen findet. Ich habe diese Lautsprecher tatsächlich für verschiedene Aufgaben verwendet, denn es ist sehr wichtig, sie auch wirklich unterwegs einzusetzen. Für Musikproduktion und kritisches Hören sorgen der lineare Frequenzgang und die detailreichen Treiber dafür, dass ich genau das höre, was in meinem Mix steckt. Ich mache auch viele Dance Music Club Mixes und liefere dabei einen klaren, ausgewogenen Sound mit echter Trennung zwischen den Frequenzen. Egal, ob ich sie für YouTube-Videos benutze oder ein leichtes Mastering mit verschiedenen Tracks mache, der Unterschied ist sofort spürbar und von unschätzbarem Wert und ich kann hören, was ich mir anhöre. Für diejenigen, die entspannt Musik hören wollen, trotz ihrer Funktion als Studiomonitore sind sie unglaublich benutzerfreundlich für den alltäglichen Musikgenuss. Egal, ob ich Filme auf meinem Fernseher schaue, meine Lieblingstracks streame oder YouTube-Videos nachhole, der Sound ist immersiv und unglaublich detailreich. Ich habe sie bei Wicked auf meinem Fernseher benutzt und der Klang war großartig. Man konnte wirklich alles hören und ich hatte sie richtig aufgedreht. Sie klangen wunderschön. Fürs Gaming eignen sie hervorragend. Die Präzision und Klarheit sind fantastisch für kompetitives Gaming und ermöglichen, Wettkämpfen richtig gut zu sein. Keinerlei Latenz. Das ist sehr wichtig, Leute, wenn ihr gegen andere Spieler antretet. Ich weiß, ihr wollt sie hören, deshalb spiele ich eine kurze Sounddemo vor. Achtet auf die Klarheit der Stimmen, den Punch des Basses und darauf, wie breit die Klangbühne wirkt. Ich weiß, es ist nicht dasselbe, wie es selbst zu erleben, aber es gibt euch einen Eindruck davon, was die Edifier MR5 leisten können. Also hören wir uns jetzt die Musik an und kommen dann zurück mit unseren Eindrücken. War das nicht beeindruckend, Leute? Man konnte den Punch im Bass wirklich spüren. Man hat die Klangbühne gespürt, über die schon so viel gesprochen wurde. Eine große Frage, solltet ihr auf die MR5 upgraden, wenn ihr die Edifier MR3 oder MR4 besitzt? Das ist wirklich eine gute Frage. Vor allem, da ich die MR3 ausführlich getestet habe. Das Review könnt ihr unten anschauen, falls ihr daran interessiert seid. Es ist auch verlinkt, wenn ihr mehr Details wollt. Hier ist mein ehrliches Fazit zu meinen Tests. Während die Edifier MR3 und MR4 fantastische Lautsprecher sind, bietet die Edifier MR5 einen deutlichen Sprung nach vorne. Welche sind das? Nun, zunächst bekommt ihr ein Tree-Amping-Design mit eigenen Verstärkern für jeden Treiber. Dadurch erhaltet ihr eine sauberere, präzisere Leistung, besser als bei der MR3 oder MR4. Der größere 5 Zoll Tieftöner mit einem eigenen 3,75 Zoll Mitteltöner sorgt für einen volleren, detailreicheren Klang, besonders im Bass- und Mitteltonbereich. Das ist eine spürbare Verbesserung gegenüber der MR3. Das heißt nicht, dass sie kein großartiger Lautsprecher ist. Ein Nutzer meinte sogar, die MR5 sei besser als die MR3, besonders was die Basswiedergabe angeht. Dann gibt es Bluetooth 6.0 mit LDAC-Unterstützung, was ein großer Fortschritt gegenüber dem Bluetooth 5.4 des MR3 und ein Feature, das der MR4 gar nicht hat. Außerdem bietet die Edifier Connects App für den MR5 umfangreiche Raum- und Akustik-Einstellmöglichkeiten. Aber alles in allem, Leute, funktionieren beide Lautsprecher für euch. Es kommt nur darauf an, für welchen ihr euch entscheidet. Wenn Sie mit dem MR3 oder MR4 zum gelegentlichen Hören und für Arbeit zufrieden, sie sind großartig. Wenn Sie jedoch wirklich ein Audiophiler sind und diese Steigerung wünschen, können Sie nach dem MR5 Ausschau halten. Wie lautet also das endgültige Urteil? Was denke ich? Also Leute, die Edifier MR5 Lautsprecher eignen sich für die Erstellung von Inhalten, für ernsthaftes Gaming oder wirklich immersives HiFi-Hören. Sie sind unglaublich. Bieten sie ein fantastisches, beeindruckendes und vollständig maßgeschneidertes Paket an. Nochmals, ich meine, was habe ich alles durchgemacht? Die Verarbeitungsqualität, vollgepackt mit großartigen Funktionen, bietet wirklich fabelhaften Klang, eine tolle App-Integration und sie ermöglichen nahtlos präzise Raumkompensation sowie EQ-Anpassung. Alles in allem also wieder ein weiteres fabelhaftes Set. Es ist klar, dass Edifier sowohl auf normale Nutzer abzielt, aber auch auf Kreative, Musiker und alle, die echte Studio-Klarheit wollen. Er hat Power, Features, Stil und ich liebe es, damit zu hören. Schaut euch unbedingt unsere Edifier Reviews an. Ich werde auch einen Edifier Vergleich machen, diese hier gegen die MR3 und M60.
Also haltet Ausschau nach den Links unten. Aber Leute, ich liebe diesen Lautsprecher. Er ist erschienen. Unten findet ihr Links. Wenn euch unsere Videos gefallen, liked, abonniert und schaut unsere anderen Videos. Danke, dass ihr dabei wart. Bei Mr. Oh, wow, Juhu!